Hey ho, herzlich willkommen auf meinem Kanal Silly HD. Nothing's stopping me now. Nothing's stopping me. Und ja, ich habe schon ewig lang nicht mehr gesagt, weil ich ja meinen Kanal gewechselt habe zu Swiss Racing, hat es ja geheißen. Wer ihn nicht kennt, findet ihr jetzt mal hier oben verlinkt, also sollte es aufploppen, wenn ich es nicht vergesse. Und ja, ich komme jetzt mal ein bisschen raus ins Licht, dass man überhaupt etwas sieht. Und das ist ja jetzt mein Gaming-Channel früher mal gewesen. Jetzt habe ich ihn umbenannt zu Silly HD, weil ich einfach denke, ja gut, Silly HD tönt, also Silly HD Gaming tönt ja irgendwie scheiße. Darum machen wir einfach Silly HD draus und ich habe jetzt überlegt, wieso lasse ich jetzt einfach sterben? Ich meine, es läuft absolut nichts. Die 56 Abos, die da noch drauf sind, sind wahrscheinlich alle inaktiv. Das heisst, Grüße gehen raus an ein, zwei Zuschauer, die das wahrscheinlich schauen. Kommt mir aber gar nicht darauf an, wie ich gesagt habe, du, ich mache jetzt wieder Videos, weil mit Swiss Racing haben wir ja angefangen, so Rennvideos zu machen und halt alles über Racing. Und dann einfach, wenn der Raffi dabei ist, machen wir das zusammen und dann einfach gedacht, gut, wenn ich noch mit allein hingehe, filme ich doch einfach für mich noch allein ein bisschen mit und dann kann ich ja so geilere Videos machen für mich selber einfach, wo mich betreffen, so wie ich es eigentlich früher gemacht habe, einfach in geiler, weil ich habe jetzt einiges schon gelernt in dieser Zeit, wo ich jetzt doch schon mehr als ein Jahr lang Vlogs mache. Und dann habe ich gedacht, komm, ich mache das jetzt einfach wieder so, wie ich es früher gemacht habe. Mal schauen, wie es bei euch ankommt. Ich will aber nicht nur Vlogs machen, sondern ich habe mir auch mal überlegt, ob ich so Meinungsvideos soll machen soll. Weil oh, letztens ist mir aufgefallen, als ich am Zuschauertreffen war von Marc und so, dort ist plötzlich der Begriff Internat gefallen und sofort, oh, Internat, ich. Und genau so Sachen, solche Begriffe, die ich mit euch mal zusammen anschauen. Das heisst, es ist nicht nur ein reiner Vlog-Channel, sondern ich möchte auch noch ein bisschen Meinungsvideos da drauf machen und andere coole Stuff. Zum Beispiel die Challenges, die jetzt zum Beispiel nichts mit dem Swiss Racing zu tun hat, sondern einfach privat für mich. Und ich würde sagen, ich laber jetzt gar nicht mehr lang, weil ich habe schon viel zu lang gelabert. Und ich würde sagen, wir machen jetzt uns auf den Weg. Und ich mache mich jetzt auf den Weg von einem Familienfest, weil es hat noch jemand Geburtstag. Und nachher gehe ich noch, trinke noch Dudeldei-Gurken, weil die geben mir noch etwas. Und ich würde sagen, wir gehen direkt mal los. Ja, so schnell kann es gehen. Und der Silvan hat wieder absolut nichts gefilmt an der Party und sie ist bereits vorbei. Und jetzt bin ich auf dem Weg in den Zug, weil jetzt geht's ab auf Wetzikon, weil dort treffe ich Dudeldei-Gurken. Für die einen oder anderen ist das jetzt so ein Begriff. Und die, die sie nicht kennen, lernen sie jetzt gerade kennen, dann würde ich sagen, gehen wir auf Wetzikon. Jetzt muss ich hier irgendwo zum Kiosk, weil dort hat es geheißen, ein Parkplatz und dort wartet sie auf mich. Darum suche ich jetzt mal den Kiosk und gebe ich nachher den Zwischenstand wieder durch. Also das sieht mir schon mal recht richtig aus. Also zumindest mal. Kiosk ist da, Parkplatz ist da. Jetzt muss ich nur noch sie finden. Und ich glaube, das wird jetzt die grösste Challenge von allen sein, sie zu finden, weil ich erstens keinen Plan habe, wie ihr Auto aussieht. Zweitens, ob sie irgendwo steht oder so. Aber ich denke, das werden wir dann schon herausfinden. Und ich suche sie jetzt mal. Hey, wir filmen am Montag ein Video zusammen und es wäre cool, wenn ihr könntet, Ideen in die Kommentare schreiben. Ja, voll. Gell? Ah, ja, macht das mal und schaut auch bei ihr vorbei. Du machst jetzt wie viele Jahre YouTube? Seit 4 Jahren. 4 Jahre, also fast schon so lange, wie es mein Wie du. alten Kanal eigentlich gibt. Ja. Weil den gibt es jetzt etwa seit einem Jahr, glaube ich. Aber es war nie aktiv. Gewesen. Ja. Dann schauen wir mal bei ihr vorbei. Wie heisst du? Das noch einmal darfst du erwähnen. Ich heiße Dudeldei-Gurke 2 auf YouTube und Instagram. Sie hat mir jetzt dann einen netten Gimbal gegeben, der jetzt so schön verpackt ist. Ja, genau. Und jetzt hat sie einfach keinen, um ihre Wohnung Roomtour zu filmen. Ja. Wir müssen am Sonntag unbedingt auf meinen Kanal schauen. Wann kommt das Video online? Das Video kommt morgen online, wenn ich es schaffe. Dann übermorgen müsst ihr auf meinem Kanal vorbeischauen. Es gibt eine leere Roomtour. Ja, ich werde es dann auch noch mal in meiner Insta-Story erwähnen. Dann kannst du bei dir vorbeischauen. Nice. Ja. Und dann machen wir eben am Montag das Video zusammen. Und das wird dann bei Swiss Racing wahrscheinlich dann der Montag drauf online kommen. Und auf dem Channel werde ich wahrscheinlich das Behind the Scenes filmen. Ja, voll. In dem Fall. Dann mache ich mich jetzt wieder auf den Heimweg. So, wir haben noch ein kleines nettes Gespräch gehabt, sagen wir es mal so. Wir haben uns auf die Viertel vor sieben getroffen. Mittlerweile haben wir es 8:30. Wir haben abgemacht, dass wir uns nachher kurz treffen und sie mir den Gimbal gibt. Ja, wir haben jetzt noch ein bisschen länger geredet, aber auch nur ein bisschen. Und jetzt mache ich mich auf den Heimweg heim. Und ich glaube, es passiert nicht mehr allzu spannend. Darum würde ich sagen, wir switchen einfach mal schnell heim. Das wär's gewesen. Bis zum nächsten Mal. Ciao! Ja, das Video ist aus. Ja, da kann ich jetzt auch nichts machen. Da brauchst du jetzt gar nicht so viel schauen.